Von Weitem betrachtet hat sich der neue Dreiachser von Drupa kaum verändert. Beim näheren Hinschauen ist aber viel Neues beim Tiger 5 zu entdecken. Komplett neu ist das Fahrwerk mit Pendelachse vorne und hydraulischer Achsaufhängung hinten. Es stabilisiert Wankbewegungen und gleicht Seitenhänge bis 10 Grad Neigung aus. Die Kabine stammt vom zweiachsigen Panther. Die Bedienung wurde allerdings weiterentwickelt. Die Folientaster auf der Bedienkonsole sind übersichtlich angeordnet und erlauben, genauso wie die beiden Drehdruckschalter R-Direkt und R-Select, einen direkten Zugriff auf das 12,1 Zoll große Touchscreen-Terminal. Das informative Display ist für eine gute Übersicht thematisch dreigeteilt. Angetrieben wird der Drupa 5 von einem Mercedes-Benz-Motor mit 6 Zylindern und 626 PS, der mit SCR-Cut die Abgasstufe Euro 4 erfüllt. Der stufenlose Fahrantrieb arbeitet mit 3 Ölmotoren, Summierungsgetriebe und nahezu geradliniger Kraftübertragung per Kardanwelle bis 18 km/h im Feld und bis 40 km/h auf der Straße. Beim Köpfrode-Aggregat für 6, 8 oder 9 Reihen wurden unter anderem die Blattablage des Integralhäckslers und der Kufentaster des Nachköpfers optimiert. Die Rüttelfrequenz der Polderschare hat Drupa um 20% erhöht. Bei den 3 Siebsternen lassen sich Leitroste und Federzinken wie beim Panther einfach wechseln. Der Ringelevator wurde zur Steigerung des Durchsatzes um 20 cm auf 1 Meter verbreitert. Und der Bunker hat mit nach vorne abgesenktem Boden und hohen Klappgittern jetzt ein Volumen von rund 43 Kubikmetern. Bei den Reifen hat Drupa auch eine Schippe draufgelegt. Vorne rotiert die Größe 870 R38, hinten einheitlich 1050 50 R32. Bei der Ansteuerung des Über- und Entladebandes beim Abbunkern hilft eine kleine Bedienbox an der linken Armlehne. Das verlängerte Band hat einen zusätzlichen Knick erhalten. Die Breite wurde um 20 cm auf 2 Meter reduziert. Beim Abbunkern auf der Feldrandmiete soll der volle Bunker in rund 50 Sekunden leer sein. Hier noch ein nützliches Detail. Die Bodenplatten sind jetzt, nach Lösen einer Spannschraube, schnell zu öffnen.